Hallo Clara. Hallo Fiona, wie geht es dir? Oh, mir geht es super. Ich habe ein ganz tolles Wochenende gehabt. Das ist schön. Aber sonst wirklich sonst keine Probleme? Doch, ein bisschen. Guck mal, da ist die Bianca und die schnarcht immer. Hör mal zu. Das stimmt, die ist ja super laut. Das ist ja bestimmt Weltrekord. Ja, das finde ich auch, aber das ist nicht schön. Ich kann nicht so gut schlafen. Ja, du hast doch gesagt, du kennst Tricks, was man tut, wenn Leute schnarchen. Ja, stimmt, das habe ich dir gesagt. Dann verrat dir mal die Tricks. Okay, also, da gibt es verschiedene Möglichkeiten. Man kann zum Beispiel versuchen, etwas zu sagen. Zum Beispiel, wach auf, Bianca. Und? Ne, die schnarcht immer noch, hörst du ganz laut. Was kann man denn sonst noch tun? Okay, ich zeig dir was, pass mal auf. Du kannst zum Beispiel hier ihr auf den Kopf schlagen. Hier, nimm mal das hier. Zeig dir, wie das geht. Das ist aber nicht nett und es funktioniert auch nicht. Das stimmt, hör mal zu. Was noch? Ja, du kannst zum Beispiel versuchen, ihr eine Nasenklammer aufzusetzen. Das geht doch nicht, unsere Nasen sind viel zu rund dafür. Das stimmt auch wieder. Du kannst versuchen, laut zu furzen. So zum Beispiel. Ja, super. Und hat's funktioniert? Nö. Das ist aber wirklich doof. Da weiß ich jetzt langsam auch nicht mehr. Ich habe eine Idee. Ja, was denn? Ja, guckst du nicht Fernsehen an? Doch, gerne. Und guckst du auch Werbung? Ja. Hast du unsere lila Kühe gesehen? Unsere Freunde? Ja klar, die Milka-Kühe mit der neuen Werbung, mit dem Anstupsen. Ja, siehst du, das ist es, was ich meine. Denn was Kühe am besten können, das ist anstupsen. Ich zeig dir das mal. Und jetzt? Hörst du was? Nö, das hast du toll gemacht. Genau, denn Kühe können anstupsen, auch wenn sie nicht lila sind.